Henry S. Whitehead. Der Kamin. (1922) brannte das Planters Hotel in Jackson, Mississippi, bis auf die Grundmauern ab. Da das weitläufige alte Gebäude hoch versichert war, erlitten seine Eigentümer keinen großen materiellen Verlust. Den wirklichen Verlust erlitt die Gemeinde, denn in den Flammen kamen zwei hoch angesehene Bürger um: Lieutenant Governor Frank Stagpool und Bürgermeister Cassius L. Turner. Diese Herren, die sich gerade dem höheren Alter näherten, hatten in dem Hotel mit zwei alten Geschäftsfreunden, dem Richter Varney J. Baker aus Memphis, Tennessee, und dem ehrwürdigen Waldemar Peel, einem hoch angesehenen Mann aus Atlanta, Georgia, Wiedersehen gefeiert. So trauerten noch zwei weitere Städte des Südens mit, denn Richter Baker und Mr. Peel kamen beide ebenfalls in den Flammen um. Der Brand ereignete sich unmittelbar vor Weihnachten, am 23. Dezember, und unter den vielen mitfühlenden und bedauernden Bemerkungen, die das Unglück nach sich zog, war auch die Vermutung, dass die Männer eine Art weihnachtliche Zusammenkunft abgehalten hatten. Wie die Hotelleitung mitteilte, hatte man auf Wunsch der Herren extra ein Zimmer im ersten Stock mit einem großen, offenen Kamin ausgestattet. Dafür wurde extra ein angrenzender Raum, der lange Zeit nur als Abstellraum gedient hatte, umgebaut. Das Feuer ging von diesem Kamin aus, und allem Anschein nach war es ungefähr eine halbe Stunde vor Mitternacht ausgebrochen, als sich alle übrigen Personen im Hotel schon zurückgezogen hatten. Kein anderer Gast des Hauses kam durch die Auswirkungen des Brandes zu Schaden, abgesehen von ein paar zufälligen Verletzungen, die durch die hastige Flucht in stockfinsterer Nacht aus der brennenden Falle entstanden waren. Und doch war dieses Ereignis nicht der einzige tragische Vorfall, der sich an einem 23. Dezember im Planters abgespielt hat. Vielmehr markierte er das Ende einer furchtbaren Geschichte. Zehn Jahre vor diesem Ereignis, das diesem einst berühmten Hotel ein Ende setzte, checkte ein gewisser Mr. James Callender, der hier in Jackson seine Reise in den Norden unterbrach, ins Planters ein. 9 Stunden lang war er in der stickigen Luft eines überfüllten Zuges eingeschlossen gewesen. Nun war er müde, hungrig, durstig und rußverschmiert. Zwei grinsende Kofferträger stellten sein umfangreiches Gepäck ab, das sie von der Bahnstation in der berechtigten Hoffnung auf ein anständiges Trinkgeld hergeschleppt hatten, erhielten ihre Belohnung und verließen Mr. Callender, als er sich gerade ins Hotelregister eintrug. »Kann ich Nummer 28 haben?« fragte er höflich. »Das ist, glaube ich, das Zimmer mit einem großen Kamin, nicht wahr? Ein Freund hat es mir für den Fall empfohlen, dass ich hier absteigen sollte.« Glücklicherweise war Nummer 28 nicht belegt. Er ordnete an, im Kamin ein großes Feuer zu entfachen und gab die Uhrzeit an der er am nächsten Morgen in aller Früh geweckt werden möchte. Nach einem guten Abendessen von der Art, für die das Hotel berühmt war, schlenderte Mr. Callender gemütlich durch die Vorhalle, genoss eine gute Zigarre und freute sich auf ein schönes, heißes Bad. Er ging zu seinem Zimmer hinauf, legte Holz nach und bereitete sich auf einen Abend alleine vor. Nach dem Bad ließ er sich, bekleidet mit Pyjama, Bademantel und Hausschuhen, in einem bequemen Sessel im genau richtigen Abstand vom Feuer nieder und begann ein neues Buch zu lesen, das er mitgenommen hatte. Die Uhr zeigte bereits 9:30. Das Buch war von Arthur Machen, und bald war Mr. Callender in jener unheimlichen Ekstase versunken, die daher rührte,
dass er zum ersten Mal ein bemerkenswertes Buch las, das all seine vorhergehenden okkulten Erlebnisse aus zweiter Hand übertraf. Er las sehr genau und war schon ziemlich weit im Buch gekommen, alle geistigen Fähigkeiten angespannt, als es an der Tür klopfte. Mr. Callender legte das Buch beiseite und erhob sich, um die Tür zu öffnen. »Wer kann das um diese Uhrzeit wohl sein?« fragte er sich, als er im Vorübergehen auf die Uhr blickte und feststellte, dass es bereits kurz vor 11:30 war. Er öffnete die Tür. Niemand war da. Er schaute nach links und rechts und bemerkte, dass der Flur in beide Richtungen von der Tür weg einen Knick machte. Sein Verstand, geschult für die Sondierung von Beweismaterial, fand sofort eine Erklärung. Der Bewohner eines Doppelzimmers war spät heimgekehrt und hatte geklopft, um seinen Mitbewohner auf die Rückkehr vorzubereiten, vermutete er. Als der Fremde erkannte, dass es die falsche Tür gewesen war, ist er wahrscheinlich sofort um eine der Ecken verschwunden, um einer peinlichen Erklärung aus dem Wege zu gehen. Mr. Callender machte 2 Schritte nach hinten, schloss die Tür und begab sich ins Zimmer zurück. Stocksteif blieb er stehen. Erschreckt und ungläubig starrte er auf seinen behaglichen Sessel, in dem er kurz zuvor gesessen hatte. Ein Mann, vielleicht ein paar Jahre älter als er, saß an der Stelle, die er verlassen hatte. Er war groß, gut gebaut und sehr fein gekleidet, obwohl es Mr. Callender bei seiner hastigen Musterung so vorkam, als wäre an seinen Kleidern etwas auf unbestimmbare Weise Seltsames. Die 2 Männer schauten einander ein paar Sekunden lang prüfend an, schweigend. Und dann erkannte Mr. Callender plötzlich, was am Aussehen des anderen nicht stimmte. Er war nach der Mode des späten 19. Jahrhunderts gekleidet. Niemand trug mehr solch streng aussehende Piccadilly-Kragen oder solch riesige Rüschenkrawatten. Der geheimnisvolle Mann brach, ohne sich zu erheben, das Schweigen mit einer scheinbar etwas herablassenden Handbewegung. Irgendetwas fiel Mr. Callender an dieser Hand auf, aber er konnte es nicht genau definieren, außer dass sie sehr gepflegt aussah. Er hatte eine wohlklingende, angenehme Stimme. »Ich denke, ich schulde Ihnen eine Erklärung, mein Herr. Ich bin überzeugt, dass Sie meine bescheidene Wiedergutmachung annehmen werden. Dieses Zimmer hat für mich eine besondere Anziehung, die Sie verstehen werden, wenn Sie mir erlauben, weiter zu sprechen. Jetzt beschränke ich mich darauf, Sie um Verzeihung zu bitten.« Diese so offene und höfliche Rede ließ Mr. Callanders Wut über das unerlaubte Eindringen etwas verrauchen. »Sie sind mir durchaus willkommen, mein Herr, aber vielleicht hätten Sie die Güte, wie angedeutet, fortzufahren. Ich gebe zu, ich bin aufs Höchste verwundert darüber, wie Sie eigentlich hierher gelangt sind. Der einzige Zugang führt durch die Tür, und ich könnte schwören, dass niemand durch diese Tür hereingekommen ist. Ich hörte ein Klopfen und ging zur Tür, aber dort war niemand. »Ich denke mir, es ist das Beste, am Anfang zu beginnen«, erwiderte der Fremde ernst. »Die Tatsachen sind etwas ungewöhnlich, wie Sie erkennen werden, wenn ich sie vorgebracht habe, denn sonst wäre ich kaum zu dieser nächtlichen Stunde hier und würde nicht Ihre Großherzigkeit in Anspruch nehmen. Glauben Sie mir, es handelt sich um keinen Lausbubenstreich.« »Ich höre«, erwiderte Mr. Callender, dessen Neugier geweckt war. Er zog einen Stuhl herbei und setzte sich dem Fremden gegenüber. Das Feuer knisterte im Kamin und verbreitete wohlige Wärme. »Mein Name ist Charles Bellinger, und ich bitte Sie, sich das freundlicherweise einzuprägen und gut zu merken. Ich komme aus Biloxi, unten am Golf. Und zum Unterschied zu Ihnen bin ich ein Bewohner des Südens. Ich stamme aus Mississippi. Sie sehen also, mein Herr, Sie sind mir nicht unbekannt, und ich weiß, wer Sie sind.« Mr. Callender nickte nur. »In Wirklichkeit bin ich tot. Das klingt zwar etwas merkwürdig,
erklärt aber einiges. Der Fremde schenkte Mr. Callender, dessen Gesicht sich vor Erstaunen verzog, ein Lächeln, das beruhigend wirken sollte, und fuhr mit einer ausdrucksstarken Geste seiner Hand fort. Wieder fiel Mr. Callender irgendetwas an dieser Hand auf. Ja, mein Herr, was ich Ihnen erzähle, ist die Wahrheit. Vor beinahe genau 16 Jahren bin ich in diesem Zimmer, in dem wir sitzen, aus dem Leben geschieden. Mein Tod trug sich am 23. Dezember zu. Ich bin heute zu dem alleinigen Zweck gekommen, Ihnen diese Tatsache mitzuteilen, falls Sie mit mir Geduld haben wollen und sich vorläufig eines Urteils über meine Zurechnungsfähigkeit enthalten. Niemand anderer als ich war es, der an Ihre Tür pochte, und ich ging durch diese hindurch und quasi auch durch Sie, mein werter Herr. Am späten Nachmittag des 23. Dezembers kam ich in diesem Hotel in Gesellschaft von Mr. Frank Stackpool an, einem Bekannten, der noch immer in Jackson lebt. Ich traf ihn beim Aussteigen aus dem Zug und lud ihn ein, mit mir zum Abendessen herzukommen. Als Junggeselle sträubte er sich nicht, und gleich nach dem Abendessen trafen wir in der Hotelhalle einen anderen Mann namens Cassius L. Turner, ebenfalls aus Jackson, der eine Kartenpartie vorschlug und anbot, 2 weitere Partner aufzutreiben, um die Partie zu komplettieren. Ich lud ihn ein, sie auf mein Zimmer heraufzubringen, und Stackpool und ich gingen vorher herauf, um alles für den Pokerabend vorzubereiten. Kurz danach trafen Mr. Turner und die 2 anderen Herren ein. Einer von ihnen hieß Baker, der andere war Mr. Waldemar Peel aus Atlanta in Georgia. Sie erkennen den Namen. Ja, das habe ich auch erwartet. Mr. Peel ist jetzt ein sehr prominenter Bürger. Seit damals hat er Karriere gemacht. Würden Sie sich hier besser auskennen, dann würden Sie wissen, dass auch Stackpool und Turner zur Prominenz gehören. Baker, der in Memphis, Tennessee wohnt, ist in seiner Gemeinde und seinem Staat gleichfalls ein gut bekannter Mann. Peel, so stellte sich heraus, war Stackpools Schwager, was ich zuvor nicht gewusst hatte, und alle 4 kannten einander sehr gut. Ich wurde den 2 Neuankömmlingen vorgestellt und wir fingen an zu pokern. Ich war sowohl der Gastgeber wie der Fremde in der Runde und gewann von Anfang an. Mr. Peel verlor am schwersten, und obwohl er, als der Abend fortschritt, mit zusammengekniffenen Lippen dasaß und keine Bemerkung von sich gab, war es offenkundig, dass ihn seine beträchtlichen Verluste ziemlich hart trafen. Kurz nach 11 geschah dann ein höchst bedauerlicher Vorfall. Ich dachte, ich befände mich unter Gentlemen, doch dem war nicht so. Am Anfang hatte ich nur Stackpool gekannt, und selbst er war nur ein flüchtiger Bekannter. Zur fraglichen Zeit begann eine Reihe von Runden mit hohen Einsätzen, und die zweite von ihnen eröffnete ich mit einem Paar Könige und einem Paar Vieren. Da ich hoffte, mein Blatt zu verbessern, gab ich die 2 Vieren mit der übrigen Karte ab und zog neue Karten, da ich auf einen 3. König hoffte. Das Glück war mir erneut hold. Ich bekam nicht nur den 3. König, sondern auch ein paar Achter. So mit einem Full House versehen durfte ich annehmen, dass mein Blatt wahrscheinlich das Beste sei, und nach 2 Runden fortwährenden Steigerns, bei denen die übrigen gepasst hatten, ging es zwischen Peel und mir um den Einsatz. Peel, das hatte ich bemerkt, hatte ebenfalls 3 Karten abgegeben, und die Wahrscheinlichkeit sprach dafür, dass ich ihn geschlagen hatte. Ich zwang ihn dazu, mich nach einer langen Reihe gegenseitigen Überbietens zum Aufdecken der Karten aufzufordern, und als er seine Karten auf den Tisch legte, hatte er 4 Vieren. Verstehen Sie? Er hatte die Karten aufgenommen, die ich abgelegt hatte. Vorsichtig wies ich ihn auf die Sache hin. Hier im Süden beschuldigt man einen Gentleman nicht leichtfertig des Kartenspielbetrugs. Außerdem war es möglich, wenngleich nicht sehr wahrscheinlich, dass ein Irrtum vorlag. Um anzudeuten, dass ich die ganze Sache für nichts Schlimmeres als ein Versehen hielt, machte ich sofort das Angebot, den beträchtlichen Einsatz, den ich in Wirklichkeit gewonnen hatte, fürs nächste Spiel stehen zu lassen.
Ich richtete mich leicht im Sessel auf. Da beugte sich Peel plötzlich schnell über den Tisch, zog ein Bowie-Messer, rammte es mir genau unter die Rippen und zerteilte meine rechte Lunge fast komplett in 2 Teile. Ich sank schlaff über dem Tisch zusammen und hatte mich innerhalb weniger Minuten beinahe lautlos zu Tode gehustet. Der tatsächliche Augenblick der Loslösung war ein bisschen schmerzhaft. Es war, als ob der bleibende Teil von mir, ich selbst, meine Seele, wenn man es so nennen möchte, plötzlich aus meinem verzerrten, toten Körper hinweggerissen wurde, der leblos über dem Tisch lag und sich nicht mehr bewegte. Leidenschaftslos beobachtete ich, nunmehr getrennt von meinem Körper, den weiteren Ablauf. Ein paar Augenblicke lang herrschte völliges Schweigen. Dann flüsterte Turner mit heiserer, belegter Stimme: »Da hast du dir was Schönes eingebrockt, du dummer Narr.« Peel saß schweigend da. Das Messer, das er automatisch aus der Wunde herausgezogen hatte, hielt er noch immer umklammert in der Hand. Dann ergriff Baker ohne Vorwarnung das Kommando. Er hatte sich den ganzen Abend sehr still verhalten und spielte ein höchst konservatives Spiel. Wir müssen uns jetzt gut überlegen, wie wir diese Sache angehen. Ich denke, dass wir es so hindrehen können, dass aus diesem Schlamassel ein Fall spurlosen Verschwindens wird. Bellinger stammt aus Biloxi. Kaum einer kennt ihn hier. Er überlegte kurz und fuhr dann fort. Ich gehe für kurze Zeit in die Hotelküche hinunter. Während ich weg bin, lasst die Tür geschlossen, verhaltet euch still und räumt das Zimmer auf. Lasst ihn so liegen, wie er liegt. Du, Stackpool, stellst die Möbel im Zimmer möglichst so hin, wie sie deiner Erinnerung nach waren, als du hereinkamst. Du, Turner, machst ein großes Feuer an. Ich beobachtete, wie Peel nervös anfing, die Messerklinge mit einem Stück Zeitungspapier zu säubern. »Lass das, jetzt noch nicht«, sagte Baker zu ihm und verließ das Zimmer. Schweigend machte sich der Rest der Gruppe daran, Bakers Anweisungen in die Tat umzusetzen. Peel, der unfähig schien, die Nähe des Tisches zu verlassen, zu dem er immer wieder hinstarrte, stellte die Sessel gerade, brachte sie dorthin, wo sie gestanden hatten, räumte den Tisch auf und warf alles in das lodernde Feuer. Turner legte rasch Holz nach. Kurze Zeit später betrat Baker wieder den Raum. Aus seinem Mantel nahm er ein achtlos zusammengeschnürtes Bündel Zeitungen, öffnete dieses und holte 3 große Küchenmesser hervor. Ich sah, wie Turner erblasste. Ihm wurde klar, was Baker beabsichtigte. Ich verstand jetzt, was Baker gemeint hatte, als er sagte, Peel solle die Reinigung seines Bowie-Messers auf später verschieben. Der Plan, den er sich ausgedacht hatte, war für ein solches Vorhaben recht praktisch. Mein Körper, das Corpus Delicti, wie Männer des Rechts sagen, war ein höchst lästiges Beweisstück. Es war ein Beweisstück, für das man eine Erklärung finden musste. Nun, Baker hatte klar erkannt, dass es kein Beweisstück geben dürfte. So einfach, so gut. Er besprach sich schnell und leise mit den anderen, denn vor dem Vorschlag schreckten alle, auch Peel, zunächst zurück. Ich denke, es ist Ihnen, werter Herr, klar, was Baker vorhatte, und ich brauche es nicht noch näher zu erklären. Im Kamin loderte ein prasselndes Feuer. Das war sein Mittel, um sicherzustellen, dass es im Zimmer kein Corpus Delicti geben würde, wenn die anderen gingen. Ohne einen solchen Beweis, das heißt ohne meine Leiche, konnte es keine Anklage wegen Mordes geben. Ich wäre einfach verschwunden. War der Kamin auch groß, so war er doch nicht groß genug, um den ganzen Körper eines Menschen aufzunehmen. Deswegen der kurze Besuch in der Küche. Die Männer blickten von ihrer Beratung auf. Peel zitterte am ganzen Körper. Turners Gesicht war von Schweiß überströmt. Stackpool schien ungerührt, aber es entging mir nicht, dass die Hand, die nach einem der großen Fleischermesser griff, heftig zitterte und dass er der Erste war, der den Kopf abwandte, als Baker, selbst bleich und mit versteinertem Gesicht, eine der steif vom Tisch herabhängenden Hände ergriff.
Binnen 1 Stunde und 15 Minuten gab es keine Spur mehr von meinem Körper. Die Zähne ausgenommen. Sobald das Feuer niedergebrannt und alles verzehrt hatte, was Stück für Stück hineingeworfen worden ist, entfachte er es aufs Neue. Jene verbrannten Knochenüberreste, die beim ersten Mal nicht völlig zu Asche geworden waren, wurden erneut von den Flammen umzüngelt. Schließlich war das ganze belastende Beweismaterial verzehrt worden. Es war, als hätte ich nie existiert. Meine Kleider waren natürlich auch verbrannt worden. Als die 4 von ihrer Arbeit müde geworden mit dem Verbrennen fertig waren, widmeten sie sich der Säuberung und der Umstellung des Zimmers. Verschiedene Zeitungen, die sie in den Manteltaschen gehabt hatten, dienten jetzt zur Säuberung des Tisches. Die Messer, auch das von Peel, wurden gewaschen, das Wasser ausgeleert und das Waschbecken gründlich gesäubert. Auf den Teppich war kein Blut getropft. Meinen nicht unbeträchtlichen Gewinn und die Münzen und Banknoten, die ich bei mir getragen hatte, verteilten die 4 Schurken sodann kaltblütig unter sich. Blieb nur noch mein übriger Besitz. Die Uhr, das Taschenmesser, die Krawattennadel, 2 Ringe und natürlich meine Zähne. Von den Flammen geschwärzt, aber unzerstört. An diesem Punkt der Erzählung hielt Mr. Bellinger inne und fuhr sich mit einer nachdenklichen Handbewegung durch das Haar. Mr. Callender erkannte plötzlich, was ihm an diesen Händen aufgefallen war. Sein Gast hatte ein paar außergewöhnliche, lange, dünne und muskulöse Hände. Die Hände eines Künstlers, aber auch eines Mannes von Entschlusskraft. Ihm fiel vor allem auf, dass der Zeigefinger fast genauso lang wie der Mittelfinger war. Dann fuhr sein Gast fort. Es gab einige Erörterungen, wie man sich all dieser Sachen entledigen sollte. Übereinstimmend herrschte die Ansicht vor, dass sie versteckt werden mussten, da sie nicht einfach zu vernichten seien. Wäre ich einer dieser Männer gewesen, hätte ich darauf bestanden, sie bei nächster Gelegenheit in den Fluss zu werfen. Jeder der Gruppe hätte sie mit größter Leichtigkeit aus dem Zimmer tragen können, ohne dass eine Entdeckung zu befürchten gewesen wäre, da sie alle zusammen sehr wenig Platz einnahmen. Aber auf diese einfache Idee schienen sie nicht zu kommen. Vielleicht hatte sich ihr Erfindungsreichtum bei der entsetzlichen Aufgabe erschöpft, die sie gerade beendet hatte, und sie dachten nur noch daran, endlich wegzukommen. Sie entschieden sich lediglich für die Notwendigkeit der Beseitigung dieser Kleinigkeiten, und die tatsächliche Vorsorge dafür blieb dem Zufall überlassen. Es geschah mittels einer Methode, die ich nicht zu beschreiben brauche, da ich es vorziehe, sie Ihnen zu zeigen. Mr. Bellinger erhob sich und ging in eine Ecke des Zimmers. Der neugierige Callender folgte ihm. Obwohl ich zurzeit materialisiert bin, bemerkte Mr. Bellinger, werden Sie vielleicht verstehen, dass dieses ganze Vorgehen eine schwere psychische Belastung für mich und meine Kräfte ist. Gewisse Dinge zu tun, kommt für mich einfach nicht in Frage. Das Pochen an der Tür hat mich ziemlich mitgenommen, aber ich wollte Sie quasi vorwarnen, bevor Sie mich erblicken. Sind Sie also bitte so freundlich und heben Sie dort den Teppich auf? Mr. Callender tat wie geheißen, und nach mehreren angestrengten Versuchen gaben die Stifte nach und die Teppichecke löste sich. Dabei zeigte sich ein großes Stück schweren Zins, das über ein altes Rattenloch genagelt worden war. »Reißen Sie bitte auch das Zinn los«, verlangte Mr. Bellinger. Das Zinn war ein größeres Hindernis als der Teppich, aber Mr. Callender, den die Sache jetzt reizte, machte nicht viele Umstände, wenn es ihn auch 2 abgebrochene Klingen seines Taschenmessers kostete. »Greifen Sie hinein.« Mr. Callender gehorchte und zog einen Packen Stoff heraus, der sich bei näherem Hinsehen als Innentasche einer Hose erwies. Hastig entleerte er den Stoff und sah all die Gegenstände, die sein seltsamer Gast ihm aufgezählt hatte. »Vielleicht tun Sie mir den Gefallen und stecken die ganze Sammlung ein«, schlug Mr. Bellinger vor. Callender zögerte.
Doch dann ging er zum Schrank hinüber, wo seine Kleider hingen, und steckte das Paket in die Manteltasche. Als er zum Kamin zurückkam, hatte der Gast bereits wieder seinen Platz eingenommen. »Ich hoffe«, sagte er, »dass Sie mir trotz des merkwürdigen, ich könnte auch sagen bizarren Charakters meines Berichtes und besonders jener Behauptung, mit der ihn einzuleiten ich für richtig hielt, Glauben schenken. Es ist höchst ungewöhnlich, sich der Darstellung eines Erlebnisses ausgesetzt zu finden, wie ich Ihnen eines erzählt habe. Und nicht jedermann kommt in die Lage, sich ausführlich mit einem Mann zu unterhalten, der seit 16 Jahren tot ist. Meine Absicht ist Ihnen vielleicht mittlerweile klar geworden. Diese Männer haben sich alle Folgen ihrer Tat entzogen. Sie sind, und ich nehme an, Sie stimmen mir zu, 4 ausgekochte Verbrecher. Sie befinden sich in Freiheit und haben sogar Positionen von Verantwortung, Vertrauen und Ansehen in mehreren Städten inne. Sie, werter Herr, sind ein Rechtsanwalt. Ein Mann, der wegen seiner beruflichen Tüchtigkeit hoch angesehen ist. Ich frage Sie daher, ob Sie die Aufgabe übernehmen wollen, diese Männer zur Rechenschaft zu ziehen. Sie sind in der Lage, die springenden Punkte meines Berichtes nachzuerzählen. Sie haben sogar Beweismaterial in Form der Gegenstände in Ihrer Manteltasche. Da ist die Tatsache meines Verschwindens. Es erregte zur damaligen Zeit Aufsehen und ist niemals aufgeklärt worden. Sie haben den Beweis im Gästebuch des Hotels, dass ich zum betreffenden Datum hier war. Und es fiele nicht schwer zu beweisen, dass diese Männer mit mir zusammen waren. Vor allem jedoch bin ich überzeugt, dass die bloße Wiederholung meiner Geschichte, wie ich sie Ihnen erzählt habe, für eine Überführung genügt. Sie müsste in Gegenwart dieser 4 Männer erfolgen, wenn sie gerichtlich vorgeladen werden. Ich denke, diese Verbrecher würden schon, lange bevor ihr Bericht beendet wäre, laut um Mitleid flehen und vor übernatürlicher Furcht winseln. Es würde ja schon reichen, wenn einer von ihnen einknicken würde. Übernehmen Sie es, werter Herr, dieses schändliche Verbrechen zu entlarven und mir Frieden zu schenken? Ja, das werde ich von ganzem Herzen, erwiderte Mr. Callender und streckte die Hand aus. Aber bevor sein Gast sie ergreifen konnte, ertönte erneut ein Klopfen an der Tür des Hotelzimmers. Leicht verwundert ging Mr. Callender zur Tür und öffnete. Einer der Hoteldiener erinnerte ihn daran, dass er den Auftrag gegeben hatte, ihn morgens zu wecken und dass es jetzt die verlangte Stunde sei. Mein Gott, dachte er, ich habe die ganze Nacht wie gebannt zugehört. Mr. Callender dankte dem Mann und gab ihm ein Trinkgeld. Als er sich ins Zimmer zurückwandte, stellte er fest, dass er alleine war. Er ging zum Fenster, zog die Vorhänge auf und setzte sich dann erneut vor den Kamin. Lange starrte Mr. Callender auf das schwelende Feuer auf dem Rost. War er im Sessel eingeschlafen? Hatte er nur geträumt? Er ging zum Kleiderschrank hinüber und griff in die Manteltasche. Seine Hand stieß auf den Beutel, der einmal eine Hosentasche gewesen war. Kein Traum. Nach einem Frühstück bat Mr. Callender um die Erlaubnis, das Gästebuch für das Jahr 1896 einsehen zu dürfen. Er fand heraus, dass Charles Bellinger aus Biloxi sich am Nachmittag des 23. Dezember eingetragen hatte und dass ihm das Zimmer 28 zugeteilt worden war. Es fehlte ihm an Zeit für weitere Nachforschungen, und nachdem er dem hilfsbereiten Hotelangestellten gedankt hatte, eilte er zur Eisenbahnstation und setzte seine Reise Richtung Norden fort. Seine Gedanken allerdings kreisten fortwährend um dieses seltsame Erlebnis. In einem Zustand tiefer Nachdenklichkeit erreichte er sein Ziel. Sobald die Zeit es zuließ, begann er seine Nachforschungen, indem er Erkundigungen über die Männer anstellen ließ, deren Namen sich so tief in sein Gedächtnis eingebrannt hatten. Aber eine unvorhergesehene Menge an Arbeit und Papieren zu einem aktuellen Fall, die es erforderten, dass er sich sofort mit ihnen befasste, zwangen ihn, an diesem Punkt auszusetzen.
Er wusste, dass gerade diese Zeit seiner beruflichen Laufbahn für seine Zukunft entscheidend war, und er setzte sich mit größter Aufopferung für die Interessen seiner Klientin ein. Seine Sorgfalt wurde durch eine Reihe spektakulärer Erfolge bei Gericht belohnt, und er erwarb sich einen guten Ruf. Dieser ständige Stress ließ dieses seltsame Ereignis immer weiter verblassen, und der Inhalt der Hosentasche blieb in seinem Tresor verschlossen, während er die Angelegenheiten der Rockland Oil Corporation regelte. Wegen eines entscheidenden Beweisstückes im letztgenannten Fall riefen ihn seine Pflichten wieder in den Süden. Nachdem er sich den benötigten Beweis gesichert hatte, machte er sich nach Hause auf und zog es wiederum vor, die lange Reise nach Norden in Jackson zu unterbrechen. Erst bei der Eintragung im Hotelbuch bemerkte er, dass es der 23. Dezember war, jenes Datum, von dem Mr. Bellingers merkwürdige Erzählung gehandelt hatte. Diesmal verlangte er kein bestimmtes Zimmer. Er spürte einen Schauer vager Vorahnung, so als müsste er für irgendein Versehen Rechenschaft ablegen. Ein Gefühl, das ihn an die gelegentlichen Missetaten seiner weit zurückliegenden Kindheit erinnerte. Er lächelte, aber bald wurde aus diesem vagen Gefühl ein ernstes Unbehagen, eine düstere Vorahnung, und diese ließ sich nicht abschütteln. Er bekam Zimmer 28. Er überlegte sich, ob er nicht ein anderes Zimmer verlangen sollte, doch ihm fiel keine vernünftige Ausrede ein. Er seufzte und sein Mut sank entschieden, als er die Ziffern erblickte, die am Rand der Seite geschrieben standen. Er sagte jedoch nichts. Er wollte nicht als verschroben dastehen, was bei einer Zurückweisung des Zimmers ohne vernünftigen Grund unweigerlich passieren würde. Wie beim letzten Mal gab er an, wann er am Morgen geweckt zu werden wünschte. Er ging in sein Zimmer hinauf, und da draußen eine bitterkalte Nacht war, gab er Anweisung, das Feuer zu entfachen. Als der Hotelbursche am nächsten Morgen an der Tür klopfte, erfolgte keine Antwort, und nach mehreren vergeblichen Versuchen, den Hotelgast wach zu bekommen, berichtete der Bursche im Büro vom Scheitern seiner Bemühungen. Später versuchte man es nochmals, und als sich das als ebenso vergeblich erwies, wurde die Tür unter Zuhilfenahme eines Schlossers gewaltsam aufgebrochen. Man fand Mr. Callender tot vor dem Kamin liegend. Sein Kopf lag auf dem Rost. Er war anscheinend erwürgt worden, denn am Hals entdeckte man die tiefen Abdrücke eines Händepaares. Die Abdrücke waren tief in das bläulich verfärbte Fleisch eingepresst. Die Gerichtsmedizin stellte fest, dass der Mörder, der nie gefasst wurde, sehr lange, dünne Finger hatte, von denen der Zeigefinger fast genauso lang wie der Mittelfinger war. Nun, es scheint, dass der Geist des toten Mr. Bellinger nicht sehr erfreut darüber gewesen war, dass Mr. Callender sein Versprechen nicht eingehalten hat. Vielleicht hätte der Anwalt weniger an seine Karriere und stattdessen mehr an die Gerechtigkeit denken sollen. Dann würde er vermutlich noch leben. Aber wie bereits am Anfang der Geschichte zu lesen war, mussten die Gentlemen Stagpool, Peel, Baker und Turner schlussendlich doch noch ihre Rechnung zahlen. Mit ihrem Leben. Am 23. Dezember 1922 starben sie beim Brand des Planters Hotel in Jackson. Am Ende hatte Mr. Bellinger sich an allen 5 Männern gerächt.